Heute sind wir in Villarigos, ein Nachbarort von Vera Plea. Liegt zwischen Carthagena und Almeria. Hallo und willkommen. Ich bin Freistei Heidi. Der Stellplatz liegt direkt am Meer und bis in den Ort sind es nur wenige 100 Meter. Eine öffentliche Toilette gibt es auch. Viel Freiraum. Ideal, wer mit Hund auf Reisen ist. Hier kann Bello sich austoben. Ein kleines Naturschutzgebiet. Es geht nur über die Straße in den Ort. Im Hintergrund sehen wir den kleinen Hafen. Direkt an der Straße das Touristbüro. Der Ort hat Gastronomie und ein paar Geschäfte. Alles geschmackvoll gemacht, wirkt im Winter aber etwas verschlafen. Der kleine Hafen mit Gastronomie Die Strandpromenade. Großzügig und gepflegt. Ein Weg an der Steilküste. Auf der anderen Seite von Villarigos stehen auch immer wieder Camper in größeren oder kleineren Gruppen. Die Anfahrt ist ganz einfach. Den Stellplatz sieht man schon von der Küstenstraße. Jetzt nur noch vor dem Ort Richtung Meer abbiegen. Danke für den Besuch. Ich hoffe, es hat gefallen. Adios. Goodbye. Gude. Gude.